So, jetzt haben wir dann Chelsea wieder als Gegner. Ja, die haben wir schon mal besiegt. In der ersten Saison. So, jetzt is was passiert. Es kannt was von unsere Verhandlung sei, denn ich hab Verhandlungen gestartet. Und zwar mit Canales. Diesmal haut's hie. Der FC Valencia verlangt 11,7 Millionen für 3 Jahre, 2 Millionen Gehalt kriegt er. Ich denk, der is das durchaus wert, ein junger Mann. Denn wir brauchen eh einen breiten Kader. Deswegen nehmen wir die so. Bei den anderen zwei bin ich mir noch nicht sicher, wie teuer die werden. Das wird der teuerste sei. Von Tottenham Hotspurs. Und Alex hab ich auch nochmal probiert. Vielleicht kriegen wir ja nochmal. Und haben jetzt dann die Chance, den zu verpflichten. Ach so, wir haben schon eine Einigung mit Huddlestone. 36 Millionen. Oida, der is teuer. Der is richtig teuer. Jetzt muss ich erst einmal schauen, was die Finanzen sagen. Erwartete Einnahmen. Wir haben ein Plus von 92 Millionen. Das heißt, wir können uns den locker leisten. Brauchen wir den eigentlich? Zentral haben wir Cabaye und Neeskens. Der hat Stärke 90, also ist schon Hammer. Aber die zwei sind ja nicht immer fit. Und dann haben wir noch Florenzi und Oscar. Und Xavi Garcia. Naja, aber ich denk, es kannt nicht schaden, wenn wir uns den nehmen. Wenn wir ihn schon haben können. Oder? Er ist nicht schnell. Ich glaub, ich nemm ihn mal nicht. Ich such mal einen anderen. Verhandlung beenden. Da suchen wir uns einen anderen. Weil der nicht besonders schnell ist. Den tun wir aus, aus die Favoriten. Denn ich möcht meistens immer schnelle Spieler in der Mannschaft haben. So, diesmal spielen wir in Rot. Oh ja, es sind wieder nicht alle fit. Dann tun wir mal den außer. Andrioli spielt. Der geht auf die Bank. Destro ist nicht fit, dann kommt Cissé einer. Ben Arfa ist auch nicht fit. Das machen wir dann andersrum. Und sonst hätten wir, ja, Anita, der taugt auch nix. Okay, das lassen wir so. So, auf geht's an der Stamford Bridge gegen den FC Chelsea London. Und denen wollen wir natürlich wieder ein Bein stellen. Die sind bisher, glaub ich, noch ungeschlagen in der Liga. Drei Spiele und drei Siege. Aber das versuchen wir zu verhindern. Matthäus, was haben denn die für Spieler da nicht? Mata. Erster Einwurf. Das ist wieder weiter. Und es gibt Abstoß. So, Freundl, das wird nix, eh. Neeskens. Ja, da kann ich sie. Niklas sitzen. Cole. Farfán, guter Einsatz. Ronaldo. Ah, an den Pfosten. Mein Gott, der hätt locker drin sei kenne. Ich hätt nix dagegen gehabt. Einwurf. Moses. Vorsicht, da läuft einer. Ja, Sandhausen hat geklärt zur Ecke. Ich glaub, das ist die erste des Spiels. So, entschärft. Kein Problem für unser Torwart. Und Demba Ba startet. Cahill. Sammer. Und Cabaye dazwischen. War wichtig. Ja, und Schär mit der Chance, er ist aber Linksfuß. Denn wenn er mit links genommen hätt, wär's bestimmt gefährlicher geworden. Es gibt Einwurf. Neeskens. Wird aber abgeblockt. Ja, Demba Ba wird eingezwickt. Ja, das wird schön gewesen. Sturridge. Sammer. Mata. Ja, das war Foul an Ashley Cole. Es gibt die Gelbe gegen Sandhausen und einen Freistoß. Jetzt Vorsicht. Das kann gefährlich werden. Der macht ihn bestimmt direkt. Ja. Hab ich ja gesagt, ne? Dass er's direkt macht. Juan Mata. Und ja, eher unverdient für Chelsea London. Und der war gut geschossen. Scheiße, wir wollten ihnen eigentlich ein Bein stellen, aber jetzt führen's die Affen. Aber das können wir ja immer noch ändern. Ja, den erwischt er nicht. Ja, da is keiner zum Anspielen da. Matthäus. Gut gemacht. Ja, das war jetzt knapp. Also den, wenn er jetzt geschossen hätt. Santon. Ja, den erwischt man, ne? Scheiße, der is net durchgekommen. Ich wollt Ronaldo spielen. Ja, der Schiedsrichter pfeift ab. Es steht 1:0 für Chelsea, die das Tor per Freistoß geschossen haben. Im Grunde war's sehr ausgeglichen, das Spiel. Also beide Seiten haben nicht viel Chancen gehabt. Aber Fakt is, wir liegen hinten. Und Dodo, glaub ich, gefällt mir gar nicht. Den tun mer jetzt einmal außer. Und wir bringen Oscar. Der spielt nämlich jetzt am linken Flügel. Farfan. Ja, der war gefährlich. Jawohl, und da ist Demba Ba wieder. Der Schuss von Cabaye war schon gefährlich, da hat der Torwart Probleme gehabt. Und dann kann sich mal wieder Demba Ba mit seiner Größe durchsetzen. Und köpft den ins Tor. Ja, passt, ne? Kann uns ganz recht sei. Und das war sei drittes Saisontor, mein ich. Oh, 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 der kommt da durch, Moses. Ja. Und den anderen genau vor Pfissi. Was ist denn das für einer? Ja, Chelsea führt wieder. Unverdient. Sehr unverdient, finde ich. Müssen wir uns zusammenreißen, denen wollen wir natürlich in den Arsch treten. Denen schenken wir das natürlich nicht einfach so. Ja, Foul an Sammer. Gibt die gelbe Karten. Farfan. Ach, das war nicht gut. Den hätt er besser spielen sollen. Nächste gelbe Karten, diesmal gegen Cabaye. Tja, da haben wir grottenschlecht verteidigt. Sturridge. Und jetzt steht 3:1. Ich glaub, das is gelaufen. Jetzt is, glaub ich, gelaufen. Das schauen wir uns nicht nochmal an. Da hätt man schon haben können. Oder haben müssen. Ja, Jason Terry oder John Terry legt quer und der Stürmer braucht eigentlich nur noch abziehen und hoffen, dass es reingeht. Und das tut er. Und deswegen liegen wir jetzt 3:1 hinten. Ich würd sagen, das wird unsere erste Saisonniederlage. Ronaldo ist aber auch nicht der Beste vorne. Also über den schaffen wir gar nichts. Tore hat er noch keine geschossen. Langsam zweifelt er an seinen Fähigkeiten. Wieder Fehlpass. Und wieder Sturridge. Ja, es gibt wieder Ecke. Moses geht außer, Mihajlovic kommt. Da möcht ich auch gleich mal schauen. Ich glaab, jetzt tu ich noch. Den einer, den Farfan is irgendwie aa nicht in Form. Könne mer den ins Offensive do? Ja, do wieder e bissel schlechter. Denn wir müssen jetzt nach vorne was mache. Wir brauchen noch dringend zwo Tore. Ansonsten verlieren mer. Jetzt brauchen mer drei Tore. Jetzt kriegen mer e richtige Packung. Alter. Scheiße, haben mer so gut gespielt eigentlich. Nach dem Rückstand haben mer eigentlich nicht aufgegeben. Haben den Ausgleich geschafft und dann kommen drei blöde Tore. Ja, Newcastle-Fan, tut mir leid. Diesmal wird's nix. Mit einem Sieg über Chelsea. Die Drecksäcke haben uns aus dem Ding aa schon rausgehaut, ne? Aus dem FA Cup damals. Jetzt kommen schon wieder, Alter. Matthäus. Mihailovic. So, guck mal von Andreolli. Cahill. Oscar. Oh, Ronaldo. Also der is eher die traurigste Figur am Platz. Irgendwie trifft er gar nicht. Also den hätt er schon mache können. Wo is denn noch einer? Das war nix von Oscar, weil er abgeblockt worden is. Also Chancen warten da, aber wir müssen's grad noch machen. Das hat Abseits gewesen. Sturridge. Mihailovic. Nächste Gelbe gegen Schär. Also da is er nicht kleinlich, der Schiedsrichter. Matthäus. Boah, ja, das war abseits. Ja, also das is schon etwas kleinlich, also das hätt er schon durchgehe lassen können. Das war nämlich nur Millimeter. Aber leider nimmt er's zu genau. Und Ronaldo, der flitzt irgendwie gar nicht, gell? Irgendwie hat der überhaupt keine Lust mitzuspielen. Es gibt Abstoß, es war Ronaldo im Weg. Au, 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 au. Ja. Also jetzt kriegen wir einen richtigen Dämpfer. 5:1. Ich glaub, die Niederlage hat gesessen. Sturridge auch mit dem Doppelpack. Im Grunde haben wir unsere Chancen gehabt, aber wir haben's grad alle nicht gemacht. Und Chelsea haut alles ei, was irgendwie vor die Füß kriegen. Und deswegen verlieren wir. Ja, das war's. Und der Schiedsrichter pfeift ab. 5:1 für Chelsea London. Also, das war schon mal ein Denkzettel für uns. Ja, Chelsea bleibt weiterhin unschlagbar. Vier Spiele, vier Siege. Uns haben sie nämlich jetzt ziemlich weggeputzt. Und zwar so richtig. Jetzt haben wir sieben Gegentore, Alter. Runnergefallen auf den 9. Liverpool auch noch ungeschlagen.